Yo Freunde, bevor das Video anfängt, checkt uns auf Twitch ab, Black Bros Gaming, erster Link in der Beschreibung. Wir streamen jeden Tag, wirklich jeden Tag um 18 Uhr auf Twitch. Kommt auf jeden Fall rein, checkt das ab zu Wild Jungs. Ansonsten würde ich sagen, viel Spaß mit dem Video. Wir sehen uns auf Twitch um 18 Uhr. Haut rein, peace. Errate in so einer Musikvideo, das letzte Mal, hat glaube ich Vichy gewonnen. Und davor? Ich. Und davor? Ich. Auch ich. Nein, du hast doch nicht dreimal hintereinander gewonnen. Oh, Junge, was lieb. Drei Mal, nicht zweimal hintereinander. Ja, ist doch, davor hab ich doch gesagt. Ja, zweimal. Ja, das letzte Mal und das davor. Ja, aber du hast doch gegatzt, steht doch mal. Mein kleiner Boah auf jeden Fall erratet den Song am Musikvideo. Ich bin heiß. Ich bin auch heiß, Digga. Mal gucken, wie ich jetzt in das Ding reingehe und wie ich im Schee reingehe. Ich hoffe, ich ziehe ihn ab, Digga. Ich schwitze jetzt nur auf Never Know, ne? Oh, ich warte nur jetzt. Guck, wie ich mache. Wenn ich einen Ausschnitt sehe, weiß ich es direkt. Ja, okay, mach, mach. Guck, wie ich mache. Feel like I'm going to... Never Know! Never Know, ich schwöre. Ich schwöre auf, ich schwöre auf, alles, ich weiß nicht. Ja, schneller! Ey, ich schwöre auf, alles, Digga, nein! Klippt das, klippt das, ja. Gleich, gleich, ich schwöre, ich fühle mich gleich auch zufrieden. Ich war schnell. Nein, ich bin gleich nicht zufrieden. Nein, natürlich ist er zufrieden, weil er verliebt hat. Ich sag dir ehrlich, ich war schon, nein. Hat das ein bisschen jemand geklippt? Nein, klippt das mal ein bisschen jemand. Wir wollen jetzt klippt, Digga, ehrlich. Wie A, war gleichzeitig. Nein, nein! Naja, schneller! Wart noch! Die Label and Chelsea! Nein, die hat schon recht, Digga, guck mich her. Wir brauchen jetzt einen Clip noch. Ich sag, nimm mal nur, und du hast... Wie A, entscheidet jetzt... Guck, was die Leute sagen. Nee, nochmal. Ja, aber lies doch mal vor. Lies doch mal ein bisschen vor, wo dein Name da steht. Wie A, schickt uns jetzt gleich das Video zu. Digga, so ist es raus. Ja, chill doch. Kommt doch noch das kommt, direkt am Anfang, Digga, best du lieb. Nee, Mann! Ich schwöre auf, alles, gleichzeitig. Nein, war echt gleichzeitig, na, beinem Punkt. beide punkte ehrlich man muss ehrlich sein okay war schon gleichzeitig dicker ja okay mach weiter ich schwöre direkt auf haha das ist lustig für mich ist das ja wie eine niederlage alles gut dicker auch wenn ich vorher kam ich will gleich weiter geht's so schwöre war das noch nie so ein video gesehen ich schwöre auf alle sollen nie das sieht das video gesehen noch nie schon gehört noch nie ich kenne ich gar nicht ich wusste auch was ich schwöre auf alles krass ich schwöre was ich dachte da dann dicker 6 p.m. a.m. ja keine ahnung das heißt 6 p.m. 6 a.m. de kevlar weiße rocks in den docken so wie reinoid mechler sie sagen pass auf deinen rücken auf und machen augen sie lügen gehen ihre lippen auf keine mühe euch 3 p.m. die titschernonen kreisi summer nein pf ja ok tuch und so und pest mir die krone tschür ihr titel nicht gewusst ehrl ehrl schade raf kamura irgendwas raf kamura raben Aufgewachsen wär's wie in den 90er Jahren Digga, was ist das denn? Warte, warum wusste ich Rav Kamura? Ich schwöre, ich wusste auch Rav Kamura wegen Rav Kamura und so Dingsa Nein, ich schwöre, ich wusste, wegen Dingsa Wegen diese Drohnen auch Ja, ich wusste auch, wegen Dingsa, Raben, Dingsa, Chin doch mal Mann, entspann dich, dick, geilig Guter Song, dick, geilig Da bist du ein Zeichen von Kriegern in äußer Fassaden Alles blämmig Wir können so viel hundert Euro Hab nicht funktioniert Flair, ähm Boah, wie heißt das denn? Boah, ich schwöre, ich... Boah, wie heißt das denn? Boah, dicker, Mann, das ist so scheiße, dicker Es ist so scheiße mit Titel, Mann Ich schwöre, Titel ist so schwierig, dicker Leider auf den Naht, dicker Ey, man weiß echt schon, die Leute, was für Videos sie drehen Aber, Bruder, Titel dazu ist schwierig Für mich ist das Video des Jahres übrigens, ne? Ja, gerade das Video Habe den Viper in den Groove Hab mehr Probleme mit Cops Als wäre meine Viper nicht so high Shit, leider für mich Boah, wer ist das denn da? Capital und Bossa, äh, Dings Ja, ja, äh, frischige Pari Oh, wie? Das Video habe ich nie gesehen, deswegen... Habe ich auch nie gesehen Für mich ist es egal, ich schwöre Aber ich errate irgendwie alles falsch Habe ich auch nie gesehen, aber sieht echt alles gleich aus, ja, ich schwöre Nimo Nimo Da dann Alles gefangen Alles zufrieden Scheiße Ich meinte eigentlich Nimo H. Warte gerade Deswegen, ich habe das Video vor dem Song noch nie gesehen Auch noch nie gesehen Aber dem Song habe ich gehört noch, ich schwöre, ich habe den Song auch noch nie durchgehört und ich habe das Video noch nie gesehen Für mich ist das der allerbeste Song von Nimo, den es gibt Echt? Ever, ja, ich... Ever, ever Ich hab nie mega chill mal Echt der Beste, für mich der allerbeste Song von Nimo, den es gibt Ja, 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 das ist... Oh, ich weiß wer das ist, das ist Dings Ja Schirr über Drinsalve Achso Ich hab sicher auch nur einmal geguckt Habe ich noch nie geguckt Kenn dich nicht Bruder, schwierig Kenn dich nicht, Schirr, was ist das für ein Video, ja? Ohhhhh Darauf hat er sogar reaktet, dicker Ich habe das auch nur einmal gesehen, dann nie wieder Ich schwöre, es ist unmöglich Alter, das ist echt super schwer Flair! Ufo361 Tiffany Gens Oh, Mann Ja, ehrlich, Glück Glück, dicker, Glück Scheiße Da habe ich gesagt, Tiffany Dicker Mann, ich weiß doch nie die Namen Gens Ja, Mann Ich weiß nie die Titel 3-1 Du hast schon verloren, aber Geh doch mal weiter Vorbei 3-1 Also das war schon echt ne beschiffene Folge, weil das Ding ist, es gab viele Musikvideos, die ich gar nicht kannte, dicker, ne? Scheiße, auf jeden Fall, der Winner ist schon wieder hier Ich finde, der ist auch schon wieder unmöglich, dicker, Skandal Meine Quote ist immer 1 0 5 oder 1 Mega, meine Quote ist 1 0 3 Seine, er hat 4er Quote, ne? Ich finde auch Das ist die Winner oder was? Ach, echt, da kann man schon echt was machen, aber ne, ich habe gewonnen, mal wieder, schon wieder Das ist nicht